Samus look for medallion, huh? No medallion here. Kwongo take medallion away. But Kwongo no come here again. Shaman must call Kwongo. I'll talk to him. Where is he? Shaman no here. Shaman prisoner. You rescue Shaman and Shaman help you. Tomorrow I take you. Defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion. Ja, ja, mach mal. Let's kick some ass. Huch. Spawnt die hier einfach. Ja, wo denn? Wer denn? Piu, piu. Weg da. Lass mal die Simbas hier in Ruhe, oder? Simbas? Ja, Simbas. Weg. Ja, wo denn? Ja, wo denn? Das ist, glaube ich, das einzige Spiel, wo die Shotgun auch auf Entfernung was taugt. Zumindest die hier, die 6-läufige oder 12-läufige. Keine Ahnung, wie viele Läufe hat die überhaupt. Viele jedenfalls. Schnell, blau Viecher wieder im Weg. Schnauze. Ist echt ungewohnt so mit Headset und so. Also ich habe schon mal versucht, ich habe mich schon mal an einem Let's Play versucht, das ja lief so mittelprächtig. Ich habe auch die ganze Zeit nur stumm auf dem Monitor gestarrt und mein Ding durchgezogen und eigentlich wenig geredet. Ich rede jetzt auch wenig. Ich bin nicht so gesprächig beim Spielen, muss ich zugeben. Es gibt auch sehr viele wesentlich bessere Let's Player. Wer mehr erwartet, der sollte dann zu denen wechseln. Wer tiefgründige Gespräche erwartet, huch, sollte vielleicht auf RTL schalten. Bei dem Spiel gibt es jetzt auch nicht so viel, was man erklären muss oder worüber man reden könnte. Es ist einfach nur, hau drauf, schieß tot. Rette die Welt. Stirb. Ja.
Ballerspaß ohne tieferen Sinn. Ich dachte mir nur so, ganz ohne Kommentare wird das Spiel vielleicht doch ein bisschen langweilig zum Zuschauen. Noch einer? Oder war es das? Ich glaube, das war's. Thanks, Sans. You helped save our village. If there no you, we all dead by now. So, Primitive, no come back anytime soon. I believe we take a break. Now you're talking. This calls for celebration. Samus, but before go, we have present. All right, I love presents. This bird clothing. Hello. Well trained. Bird help you. Hello. I see we'll get along just fine.